In diesem Video zeigen wir dir, wie du dein Ventil selbst austauschen kannst. Mit unseren Ventilen, welches durch ein Innengewinde luftdicht verschraubt ist, wirst du nicht nur mit weniger Druckverlust rechnen können, sondern auch im Zweifelfall das ermüdete Ventil ganz leicht durch ein neues ersetzen können. Das Ventil besteht aus zwei Teilen: das Innengewinde, welches im Schlauch bereits verbaut ist, und das eigentliche Ventil. Beim Kauf erhältst du beide Teile. Das Innengewinde bleibt im Schlauch bestehen und ausgetauscht wird jedoch nur das eigentliche Ventil. Um das Ventil zu lösen, benötigst du einen geeigneten Ventilschlüssel. Diesen findest du in unserem Online-Shop bei den Ersatzteilen, welches du separat kaufen kannst. Drehe das Ventil gegen den Uhrzeigersinn. Beim Abschrauben des Ventils sollte das Innengewinde, welches sich in der Bootshaut befindet, festgehalten werden. Drehe das neue Ventil per Hand ein. Halte dabei das Innengewinde fest, damit es weder verrutschen noch im Boot verloren gehen kann. Mit dem Ventilschlüssel schraubst du das neue Ventil im Uhrzeigersinn wieder fest. Kontrolliere anschließend mit einer Mischung aus Wasser und Spülmittel, ob es dicht ist. Falls keine Bläschen zu sehen sind, ist es dicht.